Wir freuen uns ganz besonders, dass wir dem Mann, dem eine Monographie bei der diesjährigen Biennale gewidmet ist, auch hier ist. Nous sommes très très heureux d'accueillir le metteur en scène du film, Alaeddin Slim. Bitte. C'est plutôt la fin d'un cycle pour moi, ce film. Quand j'ai fini le bouclage du film, j'ai senti que voilà, j'ai fermé une porte de 10 ans. Et en fait, tous mes films, c'est des films pas de personnages, mais les personnages sont des éléments qui font dans l'histoire. Je fais pas des films avec des... Voilà, les acteurs ne sont pas l'élément le plus important dans le film. Et tous mes films aussi sont des films sans dialogue. Et c'est des films aussi qui comportent généralement deux parties. Une première partie assez réaliste, une deuxième partie assez, entre guillemets, mais, assez onirique, assez fantasmagorique. Voilà. Mais avec ce film, je pense que voilà, je ferme la porte derrière 10 ans de cinéma et que peut-être que je passerai à autre chose. Après, c'est assez fatigant de faire des films sans dialogue, franchement. Et voilà, je pense que je suis arrivé à bout. Déjà, j'ai commencé à introduire quelques mots. Et il y a un plan où on voit le personnage qui murmure comme ça, et quand le soleil brille, comme si c'était voilà, les premiers mots que dans le futur mes personnages vont prononcer. Et oui, une seconde, comme ça tu as un peu le temps aussi de réfléchir. Also wie gesagt, ich versuche das zusammenzufassen. Ja, dieser Film ist in der Tat, hat eine bestimmte Rolle in seinem Schaffen, weil es für ihn tatsächlich so etwas ist wie ein Abschluss einer 10-jährigen Phase. Also er macht damit sehr wohl auch für sich die Tür hinter einer Art auch von Erzählkino zu, wo er selber sagt, er weiß jetzt noch nicht, ob jetzt etwas anderes kommt, aber auf jeden Fall ist es einfach eine Art von Abschluss. Nichtsdestotrotz ist dieser Film auch sehr sinnbildlich für alle anderen Filme, in denen auch die Schauspieler bzw. die Figuren an sich nicht die große Rolle spielen, sondern diese Figuren, haben Sie ja gesehen, fließen tatsächlich in die Geschichte ein, werden irgendwie eins mit der Geschichte. Also sie haben keine in dem Sinne Sonderstellung. Daher auch die Tatsache, dass seine Filme immer gänzlich bis mit minimalem Dialog auskommen. Er mag das auch sehr gerne, wiewohl er auch festgestellt hat, dass das langsam anstrengend wird, also Filme zu machen ohne Dialoge, und hier sind ja schon spärlich Dialoge vorhanden, beziehungsweise gibt es ja auch diese eine Einstellung, wo man Menschen bereits murmeln, wie sagt man, also ganz leise vor sich hin reden sieht und hört, und das ist so ein bisschen für ihn so vielleicht auch der Anstoß dafür, jetzt dann in den künftigen Filmen doch mit Sprache zu arbeiten. D'ailleurs, dès la préparation et le tournage de Tlames, je suis retourné sur des lieux de tournage de mon précédent film, et c'est juste j'ai changé d'axe par rapport à l'angle de prise de vue, et aussi j'ai ramené d'autres éléments de mon précédent film, comme si je voulais emboîter les deux films et que ça finisse maintenant. Par exemple, le dernier plan de Tlames, c'est le même que de mon précédent, le même lieu de tournage, presque le même cadrage. Je ramène aussi quand il retrouve le cadavre d'un immigré sur la plage. Comme si c'était aussi le personnage de mon précédent film. Je ramène des trucs où j'emboîte les films, et comme ça je suis sûr, parce que sinon je vais rester des années dans cette même veine. Je suis sûr que pour mon prochain film je vais passer à autre chose. Et aussi j'aimerais bien aussi faire j'aimerais bien passer à des personnages féminins plus que masculins, genre. J'en ai marre maintenant du masculin.
heureusement. Non, Spaß. Mais j'adore les femmes dans la vraie vie. Oui. Spaß beiseite. Was ihm auch aufgefallen ist oder beziehungsweise was er mit diesem Film auch gemacht hat, ist, dass er tatsächlich versucht hat, immer wieder so Referenzen an seinen vorhergehenden Film. Dieser vorhergehende Film ist The Last of Us. Von dem ist die Rede meines Wissens nach morgen im Programm zu sehen. Aber worauf er hinaus will, ist, dass er irgendwo ganz instinktiv versucht hat, diese beiden Filme irgendwo miteinander zu verbinden, was jetzt nicht unbedingt heißt, dass man beide gesehen haben muss, Bemerkung von mir, aber es gibt bestimmte Elemente, wie zum Beispiel die Schlussszene, ich nehme jetzt noch ein Beispiel, die Schlussszene am Wasserfall, das ist punktgenau derselbe Ort, an dem er gedreht hat, auch den anderen Film. Allerdings hat er jedes Mal die Perspektive verändert, also aus einem anderen Winkel heraus gedreht und dadurch kriegt das Bild natürlich auch eine andere Bedeutung. Aber es ist irgendwo sehr, hat er eben gemerkt, er hat irgendwo versucht, diese beiden Filme miteinander zu verbinden. Und was ihm jetzt auch ein Bedürfnis ist künftig Filme zu machen, bei denen Frauen eine stärkere, größere Rolle spielen werden, weil er jetzt dann auch schon ein bisschen genug hat von den Männern, meinte er.